Das Schuhdrücken von Heinrich Grünig Froh sitzen wie die Götter wir, bei Vollgenuss und Reben. Wer uns so sieht, der dächte, hier, möcht ich wohl ewig leben. Doch untern Tisch, mein Freund, geblickt, ob hi und da ein Schuh nicht drückt. Die Füße geh' von A bis Z, die Reihe hinauf, hinunter. Ich setze meinen Kopf zur Wett, nicht zwei sind darunter. Wo, sei es noch so sehr geglückt, der eine Schuh nicht etwas drückt. Ob groß, ob klein, ob arm, ob reich, ob wohl, ob hoch geboren, dem Schicksal ist dies alles gleich, der Mensch ist auserkoren. Das wird er auf die Welt geschickt, der Schuh ihn immer etwas drückt. Verschreibe sie dir aus Paris, aus London und Manchester, der Schuster, der noch Fältchen ließ, und wär's nur eins, mein Bester. So klein, dass man es kaum erblickt, die Zeit kommt doch, wo dich es drückt. Die Abart selbst vom Schuh erblieb, hiervon nicht ausgenommen. Hab Weibchen oder Mädchen lieb, die Zeit wird dennoch kommen. Wo ist dem Schuh nicht geglückt, dich etwas der Pantoffel drückt. Erst dann, wenn man die letzten Schuh uns von den Füßen zieht, hat man vor ihrem Rückenruh, doch sind wir dann verblüht. Drum, liebe Freunde, seid beglückt, dass alle euch der Schuh noch drückt. Geblühe Admit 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 Untertitelung des ZDF, 2020